Im Jaar 1849 bark der British Archeologe Austen Henry Layard en het ontafel o den ruinen des antiques Ninive, catalogue numéro K 3657. Silag 132 jaar lan im British Museum, bevor si jement di me makt, si volstandiz übersetzt. Almandita, von man etwas, dador egantlich nicht sansolt. Enen namen, enen titel. Und die Beschreibung en Architekturprojekt, da der documentiert menschliche Zivilisation tosan devant Jarin Roger, die Tafel beschreibt, 15 Gebäude auf der Erde. Sie beschreibt, d'en beau von etwas oberhalb der Erde. Eine Kuppel. Eine Anschlussstruktur. Und sinnen da Wesen, da sie entworfen hat, den Grund für ihren Bau, und die genau astronomische Konstellation, die signalisieren würde, wann sie entfernt werden sollt. Das ist keine Mythologie. Das ist eine technische Dokumentation. Und was daran beschrieben wird, stimmt mit Beschreibungen über, die auf 12 weitere, Tontafel no 3 verschiedenen sumerischen Stadtstaaten gefunden werden, wobei all denselben Wortstamm für die Struktur verwenden. 1, Ur, See, Gal. Der Großdag des Himmels. Doch hier wird es seltsam. Die Tafel besagt nicht, dass die Kuppel erbaut wurde, man zu schützen. Sie besagt, dass sie erbaut wurde, man zu schränken. Die menschliche Wahrnehmung zu begrenzen. Un daran zu ändern, zu sehen, was Janse der internen Atmosphäre existiert. Und der Name des Erbauer lässt sie mit etwas übersetzen. Der moderne Wissenschaftler sie gern, in wissenschaftliche Abhandlungen zu erwähnen. Der Versiegle der oberen Luft. Die Tafel, K 3657, würde der Bibliothek von Assurbanipal, im Oettingen, Mosul-Imirak, Hochgrabe. Esandel siemens Petasirich, Abschrift, en viel alterant sumerisch en texte, der auf Grundsprachwissenschaftliche analysant, auf etwa 2400 Wäsche, datiert wird. Der ursprüngliche Quelltext gilt als noch älter und stammt möglicherweise aus der Zeit vor der Uruk-Periode. Die Tafel ist in Keilschrift im altbabylonischen Dialekt verfasst, mit Randnotizen in sumerischer Sprache. Genau diese Notizen sind entscheidend. Sie beziehen sich auf ein Wesen namens Enlil, sie, Gur. Nicht Enlil, die bekannte Gottheit aus dem mesopotamischen Pantheon. Enlil, sie, Gur. Un Titel, der das Wort Gur enthält, was so viel bedeutet wie einschließen, verschließen, von oben versiegeln. Die 1980 ein veröffentlicht Übersetzung des British Museum gab diesen Namen als der Atemumschließung wieder. Eine wörtliche Übersetzung lautet jedoch derjenige, der die Atemkammer versiegelt. Der Text beschreibt Enlil, sie, Gur als den Chefarchitekten unter dem Befehl von Anu, der höchsten Himmelsgottheit. Und beschreibt seine Aufgabe in beruhigend klare Sprache. Ihm wurde befohlen, ein Firmament zu errichten, eine feste Barriere. Errichtet am Rand der atomaren Atmosphäre, die Menschheit vom Reich der Götter zu trennen. Die Tafel beschreibt den Bau der Kuppel in 3 Phasen. Erstens die Anbringung der Reconquer an de vier Rändern der bekannten Welt. Zweitens das Errichten der zentralen Stützen, ausgerichtet auf 7 bestimmte Sterne. Drittens das Versiegeln der Kuppel mit einer Substanz, die der Text Q, Chi, nen, was übersetzt gärtete Wind oder verfestigte Druckluft bedeutet. Moderne Physiker würden die als Material mit Phasenübergang bezeichnen. Etwas, das unter normalen Bedingungen als Gas vorliegt, aber unter extremem Druck komprimiert, in ein halbfesten oder kristallinen Zustand versetzt werden kann. Die Tafel gibt an, dass dies Material für das menschliche Auge bei direkter Betrachtung unsichtbar ist. Aber unter bestimmten atmosphärischen Bedingungen bei schrägem Blickwinkel sichtbar wird. Genau so beschreiben so modern Bericht über die Kuppel. Flatterfeur nennen das Firmament. Piloten nennen die Glasdeck. Astronauten sprechen öffentlich nicht darüber, doch privat aux agents von 3 verschiedenen Auftragnehmern oder Apollo, era de temps darauf dass sie über etwa namen die Barriereschicht informiert würden, bevor missionen abgesagt oder umgeleitet wurden. Auf der Tafel steht, dass die Kuppel im Jahr der Überkehrung der roten Sterns fertiggestellt wurde, was sich nach astronomischen Rückrechnungen auf etwa 10.400 W. Scheter, datieren lässt. Die Beweis ist unheimlich präzise. Wird angegeben,
dass die Viereckanker en Stellen platziert würden, die den nötigen magnetischen Hauptpolen entsprechen, nicht den geografischen Polen. Diese Unterscheidung ist wichtig, da sich die magnetischen Pole im Lauf der Zeit verschieben. Die Tafel berücksichtigt die jedoch, indem sie die Anker als selbstkorrigierend beschreibt, die ihr Positionen relativ zum Erdmagnetfeld unabhängig von der Polverschiebung behalten. Jeder Anker wird als Massivsteinstruktur beschrieben, die etwa 50.000 Talent wiegt, was umgerechnet etwa 1.300 Tonnen entspricht. Der Text besagt, dass diese Anker nicht lokalem Gestein gehangen wurden, sondern vom Berg des Himmel herabgebracht wurden, was darauf andeutet, dass sie en meteoritische Ursprungs waren oder von einem Ort, Janse der Erde, transportiert wurde. Bevor wir fortfahren, muss ich kurz innehalten. Denn was ich nun erzählen werde, wird deutlich düsterer. Und mir ist schon vor einiger Zeit klar geworden, dass sich einige davon nicht vollständig im Videoformat erklären lässt. Die vollständige Entschlüsselung als 12 Code, die Tafelnummern, die übersetzten Passagen, das astronomische Datum, das sie gerade nur gegeben haben, all das habe ich in einem schriftlichen Dokument festgehalten. Der Link dazu befindet sich weiter unten, und der QR-Code ist auf eurem Bildschirm süßer. Nun fahren wir fort. Die 7 zentralen Stützen, die in der zweiten Phase erwähnt werden, sind noch spezifisch. Die Tafel ne die Sterne, auf die sie ausgerichtet waren. Tuban im Drachen, Aldebaran im Stier, Regulus im Löwen, Spica in der Jungfrau, Antares im Skorpion, Vega in der Leier und Fomalhaut im südlichen Fisch. Da bemerkenswerte an diese Liste, da diese 7 Sterne ein Sternenmuster bilden, d'avant Mésopotamien au Anjar 2400 V. Titsi, schier nicht sichtbar war. In diese Konstellation wären sie etwa 10.400 V schre. Gemeinsam sichtbar gewesen, was mit dem Datum der angeblichen Fertigstellung der Kuppel übereinstimmt. Die sind keine Informationen, die von sumerischen Schriftgelehrten erfunden worden sein könnten. Sie hätten keine Möglichkeit gehabt, die Präzision rückwärts zu berechnen, die Sternpositionen von vor Milliarden vor ihrer eigenen Zeit zu bestimmen. Dennoch beschreibt die Tafel diese Ausrichtungen mit mathematischer Präzision, einschließlich der genauen Winkelabstände zwischen den einzelnen Sternen und spezifischer Anweisungen, wie die Stützen relativ zur Rotationsachse der Erde ausgerichtet werden sollten. Die moderne Archäoastronomie hat bestätigt, dass mehrere antike Städten, darunter die Pyramiden von Gizeh, Angkor Wat und Teotihuacan, unter Verwendung derselben Präzisionsepoche auf dieselben 7 Sterne ausgerichtet sind, über Jahrtausende hinweg. Unter Nutzung astronomischer Erkenntnis, die erst an der Renaissance wiederentdeckt wurde, durch die Koordination von Bovorraben über Ozean getrennt Kontinent hinweg. All dete auf dasselbe Datum 1, all sieht auf dieselben Stern ausgerichtet, all beschrieb dieselbe Struktur. Die lässt auf ein koordinierte Global. Bo Projekt schließen. David Elte Italal, was derselbe von der Mainstream-Archäologie anerkannt wird. Die Versiegelungssubstanz, Q, Chi wird mit beunruhigender Detailgenauigkeit beschrieben. Die Tafel widmet diesem Vorgang einen ganzen Abschnitt und liefert Schritt für Schritt Anweisungen, die sich wie ein technisches Handbuch lesen. Der Text besagt, dass sie durch die Komprimierung von Atmosphärengassen mittels Schallschwingungen bei bestimmten Frequenzen hergestellt wurde. An dem Vorgang waren 7 Priester beteiligt, die in gleichen Abständen, kreisförmige Plattformstände und jeweils eine lange sogenannte, tonnen präzise harmonische Intervallen sangen. Die kombinierte Resonanz erzeugt ein stehende Wellenmuster, da die umgebende Luft zu einer kristallinen Gitterstruktur verdichtet. Dies Gitter wurde dann nach oben projisiert und mit Hilfe dessen, was die Tafel als Donatem von Anu bezeichnet, offenbar eine Art Energiestrahl oder gerichtet elektromagnetisch, Kraft, inszene, Position fixière. Einmal an Ort und Stelle wurde die Q, schickt selbsttragend und besog Energie oder Erdmagnetfeld, ihre strukturelle Integrität aufrecht zu erhalten. Der Text gibt an, dass sie diese Schicht etwa 100 Kilometer über dem Meeresspiegel befindet, was genau der Kármán-Linie entspricht, der Grenze zwischen der Erdatmosphäre und dem Weltraum. Die Tafel besagt, dass nichts physisch die Q,
Schischigt Durdrangen kann, unzerstört zu werden, und das nix nicht physisch sie durdrangen kann, ohne transformiert oder umgeleitet zu werden. Dies doppelt Barrierfunktion. Der Text stellt ausdrücklich fest, dass dies beabsichtigt war, beste aus zwei Andamungsschichten. Physikalisch und energetisch. Erklär. Warum sowohl physisch Raumfahrzeug als auch versus der Bewusstseinprojektion berichten? In dieser auf eine undurchdringliche Grenze zustoßen. Der Countdown-Mechanismus ist kein symbolische Prophezeiung, es handelt sich eine Berechnung. Der Text beschreibt eine Formel, die drei astronomische Variablen in Bézier, die Position der Sonne, relativ zum galaktischen Zentrum, die Neigung der Erdachse und die Umlaufbahnresonanz zwischen Erde und Venus. Wenn diese drei Variablen in einer bestimmten Konfiguration zusammenfallen, ist der Verschlussmechanismus der Kuppel so hochgelegt, dass sich löst. Die Tafel bezeichnet diese Konstellation als die Öffnung des Weges oder en Bar. Sie, da Lösung des Himmelschloss. Moderne Astronomen bezeichnen dieselbe Konstellation als die Präzession der Tag- und Nachtgleichen in Verbindung mit einer seltenen synodischen Resonanz zwischen Venus und Erde, die einmal alle 26 000 Jahre auftritt. Das letzte Mal trat diese Konstellation etwa 10.400 Wäsche auf. Das nächste Mal wird sie innerhalb der nächsten 40 Jahre entreten. Die Tafel sagt nie, dass dies ein Gut sei. Sie besagt, dass die der Zeitpunkt ist, an dem die Menschheit auf die Probe gestellt wird. Wenn das Siegel gebrochen ist, warnt der Text, werden diejenigen, die sich vorbereitet haben, aufsteigen, diejenigen, die sich nicht vorbereitet haben, werden zurückbleiben, und die Kuppel wird nicht wieder aufgebaut werden. Die ist eine malige Ironie, eine kosmische Bewährungsanhörung. Und das Kriterium für das Bestehen ist nicht moralische Güte, es ist die Frequenz. Die Tafel beschreibt das menschliche Bewusstsein als in einem bestimmten Schwingungsbereich operieren, den sie als Schlammfrequenz bezeichnet und sich auf die Dikte der physischen Materie besieht. Die Kuppel wurde dem Text zufolge errichtet, die Menschheit in dieser Frequenz gefangen zu halten. Un daran zu ändern, informationnant redimensionnant wahrzunehmen. Un an, die materiell, ebene gebunden zu halten. Die Entfernung der Kuppel würde die plötzliche Aufhebung des Wahrnehmungsfilters bedeuten. Ein nicht Nervensystem ist in der Lage, mit dem umzugehen, was auf der anderen Seite existiert. Die Tafel K 3657 steht nicht allein da. 11 weitere Tafeln au Nippur, Lagash und Eridu enthalten. Fragmente derselben Geschichte und verwenden dabei dieselbe Fachterminologie, die Tafel IM. 76. Wie 0 oder Sammlung der Universität Bagdad beschreibt die Kuppel als 12 Abschnitte aufweisen, von denen jeder einem Tierkreiszeichen entspricht. Die Tafel CBS 10996 oder Sammlung der University of Pennsylvania beschreibt die Kuppel als von 7 Wettstern aufrechterhalten, himmlische Wesen, deren Aufgabe ist, die Schwingungsabgabe der Menschheit zu überwachen. Und die Tafel va 12760 12 Oden Berliner. Museum beschreibt, was geschieht, wenn ein Mensch die Kuppel irgendwie durchbricht. Der Text besagt, dass sie in Lehm zurückverwandelt werden, was bedeutet, dass ihr Bewusstsein gewaltsam reinkarniert, ihr Gedächtnis gelöscht und sie in einen neuen Körper zurückgeschickt werden, von zu beginnen. Das ist keine Verstung, das ist ein Reset, ein Eindammungsprotokoll. Wenn man dem Ausbruch oder dem Wahrnehmungsgefängnis nahe kommt, wird man neu gestartet. Zurück ein System gesteckt. Mit einer weiteren, lebenslangen Strafe belegt. Und die Tafel besagt, dass die bereits millionenfach geschehen ist. Dieselben Wächter werden in der Tafel CBS 10996 mit Namen und Rollen beschrieben. Ishkur, Wächter des östlichen Ankers. Nergal, Wächter des südlichen Ankers. Ninurta, Wächter des westlichen Ankers. Hadad, Wächter des nördlichen Ankers. Shamash, Wächter des Sonnenverschluss. Saint, Wächter des Mondverschluss. Und Dinana, Aufseher des Tor der Reinkarnation. Bevor wir zum nächsten Code übergehen, halte bitte einen Moment in. Was du gerade über die Wächter gehört hast, ist der Teil der Allwehränder. Aber es ergibt nur Sinn,
wenn du eine Band der ursprünglichen sumerischen Notation schriftlich siehst. Der Frequenzbereich. Die Wächter-Protokoll. Die Auslösebedingung für den Rückruf. All da findest du in dem unten verlinkten Dokument. Nimm dir just 5 Sekunden Zeit, schau es dir an und komm dann zurück. Den was al nächste kommt, bo direkt darauf auf. Der Link steht an der Beschreibung. Der QR-Code ist auf deinem Bildschirm zu sehen. Jedem Wächter wird ein bestimmter Frequenzbereich zugewiesen, den er überwachen soll. Wenn das Bewusstsein in Menschen außerhalb dieses Bereichs zu schwingen beginnt, wird der Aufseher benachrichtigt. Inanna entscheidet dann, ob die Person weiter aufsteigen darf oder ob sie zurückgerufen wird. Die Kriterien für den Rückruf sind un texte nicht näher spécifiés. Aber en notisant de temps darauf hin, dass c'est d'amis utunat. Ob die Person ihr Wissen mit anderen geteilt. Wenn man herausfindet, wie man allein entkommen kann, darf man vielen. Versus mange doch, andere Interweise, wird man zurückgerufen. Das erklärt, warum je de grosse spirituelle. Tradition d'avoir wart, ésotérisch Wissen wet verbret. Das ist keine Metapher. Es geht operative Sicherheit. Man word beobachtet. Und die Beobachter wollen kein Massenerwaken. Das in den Tafeln beschriebene Reinkarnationsportal ist kein physischer Ort. Es ist ein Frequenzfall, die an die Struktur der Kuppel eingebettet ist. Wenn ein Mensch stirbt, steigt sein Bewusstsein automatisch in Richtung der Schicht auf, angezogen von natürlichem Auftrieb, während der dichte physische Körper abgelegt wird. An der Grenze besteht der Bewusstsein dem, was der Text die Rückschau nennt, ein Prozess, bei dem Individuum sein Gesamtleben beschleunigter, vorgeführt wird. Die wird in jedem Bericht über Nahtoderfahrungen, die durch alle Kulturen und am Laufe der Geschichte beschrieben. Doch die Tafel enthüllt etwas, das an diesen Berichten nicht erwähnt wird. Die Rückschau ist nicht neutral. Sie dient dazu, Anhaftungspunkte zu identifizieren, ungelöste Emotionen, unerfüllte Wünsche, Schuldgefühl, Reue, Sehnsucht. Jede stark emotional Ladung erzeugt, eine Resonanzfrequenz, die wie ein Haken wirkt. Inanna, die Aufseherin, nutzt diese Haken, um das Bewusstsein zurückzuziehen. Je stärker die emotionalen Bindungen, desto schneller die Rückrufe. Der Mensch wird dann durch das Tor der Reinkarnation umgeleitet, sein Gedächtnis wird gelöscht und wird in einen neuen Körper zurückgeschickt, unbewusst Erinnerung an frühere Leben. Das Baumaterial der Kuppel, Chi, hat ein modern. Pendant, von dem die meisten Menschen noch nie gehört haben. Im Jahr 2003 veröffentlichte Intime russische Astrophysique NRB, an deren Anomal. Schicht ionisierte Teilchen, in einer Höhe von etwa 100 Kilometern beschrieben wurde, genau an der Grenze zwischen Mesosphäre und Thermosphäre. Sie nennt sie Plasmaschicht und stellten fest, dass sie Eigenschaften aufweist, die mit der bekannten Atmosphärenphysik unvereinbar sind. Sie reflektiert bestimmte Radiofrequenzen. Sie verser GPS-Signal. An unterbestimmten atmosphärischen Bedingungen wird sie schwach sichtbar als schimmernd, opalisierende Schicht. Diese Schicht dürfte nach gängigen Atmosphärenmodellen eigentlich gar nicht existieren. Aber sie existiert. Und sie verhält sich genau wie die in den sumerischen Tafeln beschriebene Schicht. Verdichtete Luft, die fest geworden ist. Unsichtbar bedirekte Beobachtung. Sichtbar aus einem bestimmten Winkel. Die atombare Atmosphäre umhüllen. Die Folgestudien des russischen Teams wurden 2005 als GM eingestuft. Der leitende Forscher, Dr. Wladimir Kotov, hat seitdem nichts mehr veröffentlicht. Seine letzte bekannte öffentliche Äußerung erfolgt in einem Interview aus dem Jahr 2006, in dem sagt, wir haben etwas gefunden, das wir eigentlich nicht hätten finden sollen. In ein Wort gesagt, wir sollten aufhören zu suchen. Der in den Tafeln beschriebene astronomische Countdown ist nicht wahr. Gibt genaue Gradangaben für die Ausrichtung der Himmelskörper. Der Text besagt, dass sie die Verriegelung der Kuppel lösen wird, wenn die Position der Sonne zur Frühlingstagnacht gleich 0 Grad Wassermann erreicht und die Venus während n einzigen Sonnenjahr 5 synodisch Zyklen volande. Diese Konstellation ist messbar. On s'y rückt näher. Im Jahr 2020 stand die Sonne zur Tagnacht gleich bei 29 Grad Fisch, wenige à un grade von 0 Grad Wassermann Enfer.
die für die Zweitbedingung erforderliche synodische Resonanz zwischen Venus und Erde tritt, etwa alle 8 Jahre auf, doch die Häufung von 5 Zyklen kommt nur einmal pro Präsessionzyklus vor. Der nächste Auftreten dieser Häufung von 5 Zyklen innerhalb in einzigen Sonnenjahre fällt, abhängig von Bahnstörungen, zwischen 2037 und 2042. Dies stimmt mit dem Zeitrahmen überein, der an 3 anderen alten Texten beschrieben wird, dem zoroastrischen, buddhaischen, dem Übergangspunkt zum Kali-Yuga, im Hinduismus und der Hopi-Prophezeiung von Blue Star Kachina. All beschrieben einen Moment, in dem sich der Himmel verändert, der Schleier sich lüfte und die Menschheit sich in diejenigen spalte, die die neue Realität wahrnehmen können, und diejenigen, die das Uniten der Lage sind. Doch die Tafeln beschreiben noch etwas anderes, da moderne Forscher ignoriert haben. Sie beschreiben, was in den Tagen unmittelbar nach dem Wegfall der Kuppel geschieht. Der Text besagt, dass das erste Zeichen eine Veränderung der Beschaffenheit des Sonnenlichts sein wird. Wird schärfer und intensiver werden, und die Farben werden lebhafter erscheinen. Das liegt daran, dass die Kuppel bestimmt Wellenlängen filtert. Wenn sie entfernt wird das gesamte Spektrum der Sonnenstrahlung ungefiltert die Erdoberfläche erreichen. Das zweite Zeichen wird eine plötzliche Zunahme der übersinnlichen Fähigkeiten der Menschen sein. Der Text besagt, dass die Menschen beginnen werden, Gedanken zu hören, Energiefelder zu sehen und spontane Erinnerungen an Vergangen, Leben zu erleben. Die liegt daran, dass die Kuppel die übersinnliche Wahrnehmung unterdrückt, indem sie die für Telepathie und Hellsehen erforderlichen neuronalen Frequenzen dampft. Das dritte Zeichen wird massive Verwirrung und Panik untergehen sein, deren Bewusstsein nicht auf dem Wandel vorbereitet ist. Der Text beschreibt die all den Wünschen der Entsiegelten, wobei Menschen, die ihr gesamtes Leben innerhalb der Wahrnehmungsfilter der Kuppel verbracht haben, nicht in der Lage sein werden, die neue Realität zu verarbeiten. Sie werden Dinge sehen, die sie sich nicht erklären können. Dinge hören, die ihnen Angst machen. Und viele werden den psychologischen Schock nicht überleben. Die Tafeln beschreiben zudem eine sekundäre Funktion der Kuppel, die von Wissenschaftlern völlig übersehen wurde. Sie ist nicht nur eine Wahrnehmungsbarriere, sondern auch ein Mechanismus zur Gewinnung von Licht. Das Wort Licht kommt im sumerischen Text zwar nicht vor, das Konzept jedoch schon. Der Text beschreibt die menschliche emotionale Energie, insbesondere Angst, Wut und Verzweiflung, als eine Substanz, die von der Vektoren gesammelt und durch die 7 Tore der Kuppel nach oben transportiert wird. Diese Energie wird als Nam, Ti, la Bezeichne, was übersetzt, die Kraft der Lebenden bedeutet. Der Text besagt, dass die Kuppel nicht nur dazu entworfen wurde, die Menschheit anzuschließen, sondern auch, diese emotionale Energie zu bündeln und zu erten, damit sie von den Anunnaki genutzt werden kann. Dies erklärt, warum sich in der Menschheitsgeschichte immer wieder dieselbe Muster wiederholen. Wir werden ausgebeutet. Die Beseitigung der Kuppel würde diese Ernte ein Ende setzen. Die Wächter werden sich dagegen wehren. Der Name Enlil, sie, gehört durch an 6 weiteren Tafeln auf, stets im Zusammenhang mit der Durchsetzung von Grenzen. Wird als der Architekt der Trennung beschrieben, als der Genie, der die Wasser oben von den Wassernenten trennt, als der Genie, der das Firmament errichtet, die Götter von der Menschheit zu trennen. Doch ein Tafel, IM 76 1880, enthält ein Passage, die Wissenschaftler bisher nie erklären konnten. Der Rest est Enlil. Sie gehören die Kuppel nicht auf Befehl von Anu errichtet, sondern im Widerspruch zu einem anderen Gott. Einem Gott namens Enki. Der Text beschreibt einen Konflikt zwischen Enlil, sie, Gur und Enki darüber, ob die Menschheit eingesperrt bleiben oder aufsteigen dürfe. Enki plädiert für die Befreiung. Enlil, sie, Gur plädiert für Kontrolle, für dauerhaft Eingrenzung. Anu stellt sich auf die Seite von Enlil, sie, Gur. Die Kuppel wurde errichtet und Enki wurde verbannt. Doch der Text besagt, dass Enki ein Geschenk hinterlassen hat. Einen verborgenen Schlüssel, eingebettet in die menschliche DNA. Einen Frequenzcode, der Menschheit ermöglichen würde, die Kuppel von innen zu entrigeln und auf die himmlische Konstellation warten zu müssen.
Der Text nennt diesen Code das Schlangengedächtnis, ein Verweis auf Ankis Symbol. Und besagt, dass der Code durchbestimmt Tonfrequenzen in Verbindung mit gezielter Absicht aktiviert werden kann. Deshalb binhalten fast alten spirituell, traditionellen Gesang, Trommeln oder Klangmeditation. Si als versus das Schlangengedächtnis zu aktivieren, den inneren Schlüssel auslösen. Oder Kupel zu entkommen, bevor die Zeit abläuft. Das Schlangengedächtnis wird in der Tafel CBS 10.996 al Ruin de Sequenz innerhalb dessen beschrieben, was die moderne Wissenschaft als Junk-DNA bezeichnet, jeune 98% des menschlichen Erbgut, die scheinbar keine biologische Funktion erfüllen. Die Tafel besagt, dass diese Sequenz von Enki als Sicherheitsvorkehrung dort platziert wurde, als Möglichkeit für die Menschheit, die Kontrollsystem der Kupel ohne äußere Eingreifen zu umgehen. Der Aktivierungsprozess beinhaltet die anhaltende Einwirkung spezifische, harmonische Frequenzen typischerweise im Bereich von 432 Hz bis 528 Hz kombiniert mit der konzentrierten Visualisierung en Aufstiegs durch die Schichten der Realität. Der Text warnt davor, dass eine teilweise Aktivierung unangemessen Vorbereitung zu schwerwiegender psychischer Destabilisierung führen kann, weshalb Mysterien Schulen im Lauf der Geschichte jahrelang Training verlangt haben, bevor sie Schüler in höhere Praktiken einweihten. Die vollständige Aktivierung des Schlangengedächtnisses führt zudem, was die Tafel als die Öffnung des inneren Auges bezeichnet, einen Zustand, in dem der Einzelne die Kupel direkt wahrnimmt, die Wächter se unbewusst durch das Tor der Inkarnation navigieren kann. Sobald dieser Zustand erreicht ist, hinterlässt der Einzelne keinen erzwungenen Erinnerungsprozessen mehr. Kann wählen, ob inkarnieren oder das System vollständig verlassen möchte. Die letzte Passage der Tafel K 3657 enthält eine Warnung, die in der Übersetzung des British Museum absichtlich verschleiert wurde. Im sumerischen Original heißt, wenn das große Dach zerbricht, werden diejenigen, die Augen haben, sehen, was verborgen war. Diejenigen, die sich vorbereitet haben, werden sich erheben. Diejenigen, die zurückbleiben, werden zum Leben zurückkehren. Und die Ernte wird dann. Aber die Wächter werden nicht freiwillig gehen. Diese Passage beschreibt einen Konflikt. Eine letzte Konfrontation zwischen der aufsteigenden Menschheit und den Wesenheiten, die die Kupel seit Jahrtausenden aufrechterhalten haben. Der Text besagt nicht, dass die Menschheit gewinnen wird. Besagt, dass die Menschheit auf die Probe gestellt wird. Und das Ergebnis hängt davon ab, wie viele Menschen das Schlangengedächtnis aktiviert haben, bevor die Ausrichtung stattfindet. Ist die Zahl zu gering, werden die Wächter die Anzeigelung erfolgreich verzögern. Erreicht die Zahl die kritische Masse, wird die Kupel injecter des Widerstands zerbrechen, was bedeutet das also für euch. Wenn die Tafeln richtig liegen, die Kupel real ist und der Countdown sich dem Ende nähert, dann steht der Mensch, der gerade lebt, an einem Scheideweg. Ihr könnt weiterhin in diesem Wahrnehmungsgefängnis leben, ohne zu ahnen, dass die Wände überhaupt existieren. Oder ihr könnt damit beginnen, das Schlangengedächtnis zu aktivieren, eure Frequenz zu erhöhen und euch auf die Öffnung vorzubereiten. Die Tafel machen est deutlich. Dies ist kein Passivserenie. Ihr könnt nicht einfach abwarten und sehen, was passiert. Die Ansegelung wird die Menschheit in zwei Gruppen einteilen. Diejenigen, die die neue Realität wahrnehmen und sie darin zurechtfinden können. Und diejenigen, die dazu nicht in der Lage sind. Und diese Einteilung erfolgt automatisch, basierend auf eurem Schwingungszustand in dem Moment, in dem die Kupel zerbricht. Es gibt kein Urteil, kein göttlicher Erlass, nur Resonanz. Wenn eure Schwingung mit der neuen Realität übereinstimmt, vollzieht ihr einen reibungslosen Übergang. Wenn nicht, werdet ihr in den Leben zurückgeschickt. Zurücksetzen, Gedächtnis gelöscht, in einen anderen Zyklus zurückgeschickt. Dies ist kein moralischer Test. Dies ist ein Schwingungstest. Und die Tafeln liefern die Anweisungen, um ihn zu bestehen. Die Anweisungen sind über die 12 Tafeln verstreut, aber sie beschreiben denselben Prozess. Erstens müsst du dir bewusst werden, dass die Kupel existiert. Das Bewusstsein durchbricht die erste Schicht des Ober,
Zweiten müsst du digne deren Frequenzen in dir selbst zur Ruhe bringen. Angst, Wut, Gier, Verzweiflung. Diese Frequenzen verrankern dich im Schlamm. Drittens müsst du üben. Höhere Frequenzen aufrechterhalten. Dankbarkeit, Mitgefühl, Ehrfurcht, kreativer Fluss. Diese Frequenzen beginnen, die Kuppel von ihnen erosu durchbrechen. Viertens müsst du da wissen behutsam weitergeben, nur an dir genigen, die bereisen, et zuhören. Un Verfrüht weitergeben löst die Wächter auf. Und fünftens müsst du darauf vertrauen, dass die Ansegelung bereits im Gang ist. Den Countdown kannst du nicht kontrollieren. Darauf müsst du dich vorbereiten. Die Sumerisch, Tafel K. 3657 sollte nicht zufällig gefunden werden. Sie wurde bewusst an der Bibliothek von Assurbanipal de Ponière, al Teil en größeren Archiv verboten Wissant, da der assyrische König aus eroberten Städten zusammen getragen hat. Wusste, dass diese Textinformationen enthielten, die in de falschen Hände gefährlich sein würden. Aber wusste auch, dass sie Informationen enthielten, die die Menschheit irgendwann brochen würde. Die Tafel lag über ein Jahrhundert lang im British Museum, weil niemand sie vollständig übersetzen wollte. Allemand ist schließlich dort da, stiftement die Auswirkungen allgemein. Doch da Wissen drang trotzdem nach außen. Das ist immer so. Un an, as du. Die Kuppel ist real. Der Erbauer ist namentlich bekannt. Der Countdown läuft, und die Ansiedlung steht bevor. Ob du bereit bist oder nicht.